Desiree hat hüt Geburtstag. Happy Birthday, Desiree! Me. The new week, die neue Woche fängt an mit Desiree, ihrem Geburtstag. Und Everything you need. Es ist auch Hexenneujahr, which is New Year. Yes. Und es ist der Herbst-Äquinox. Autumn. Yeah. The Autumn I'm so Equinox. lucky, guys. All on Desiree's Geburtstag. And that's a good reason to start a new week in Triesta. Wow, willkommen in Triesta. Hey. Is right in front of you, front of you. When you learn to see, good things come to you. Better with that. So, Munira hat gefragt, etwas Neues zu lernen. You wanted to learn something new? Also habe ich da ein Projekt, das ich im Sinn hatte, habe gesagt, okay, dann fangen wir an. Da gibt es Terrassenwände. Also jetzt, was Munira wird lernen, ist Trockensteinmauern. Genau, im kleineren Rahmen, da gibt es eine Trockensteinmauer, wo wir jetzt da am Graben sind. Und dann zwei, drei weitere da den Hügel drauf. Aber zuerst mal freigraben. All you have to do So, der erste Stein ist gelegt. Das Fundament ist geschnitten. Jetzt fangen wir an Stein biegen für die Mauer. Achtung, fertig, los. And take a look around. Before you intervene, don't do anything, anything. Just come to all your senses. They'll Wichtig ist zwischendurch immer was trinken. Ja, und weiter geht's. Tell you everything. First, you have to learn to stop and take a look around. Der Wissig ist gerade auf Besuch, der Alois ist auf Besuch. Das heisst, wir machen jetzt Baupause und darum Unterbruch und so. So gut. Take a look around. Listen to the sound. Why not take a whiff? You'll see much better if you use more than just your eyes. So, da ist etwas gegangen. Und was hast du jetzt da gesagt, Wissig? Peace Circle ist auch etwas gegangen. Hallo, 5. Oktober. Take a step outside. So, etwas Schönes. Schnell heute Nachmittag eine neue Mauer, respektive eine neue Terrasse angehauen. Noch nicht ganz fertig, da fehlen noch zwei, drei Steine. Aber die haben wir ja da. Herrlich. So gut sind die zwei, so gut. If you wanna know what your soil is like. Sonntagabend. Das Wetter sagt, es käme regnen. Und ja, und ich habe meinen Boxtunnel im Tal gelassen. Und darum ist klar gewesen, ich kann es nicht stehen lassen. Gehen holen. Dann habe ich meinen Rucksack gepackt und bin gegangen. Jetzt gehe ich wieder darauf. Aber das brauche ich noch Schnuff. And what is gonna grow. All you have to do Also wir is sind stop. schon ein Zeitchen dran. Und der Pfarrer ist auch immer da bei uns. Pfarrer ist am Ballen, wie immer. Und wir sind schon das Fundament für das zweite Mauer am Legen. Ja, weil die Terrasse ist da fertig. Dann nehmen wir da Mauern und dann geht's da die nächste. So geht es weiter. So. Jetzt ist die Nini-Zeit. Der Kanal für die Mauer ist bereit. Und der Stein haben wir auch schon relativ viel bereit. Der Rest kommt von da. Das gibt eine gute Mühe. Take a look around. Take a look around. Get your hands into the ground. Don't be scared of the dirt. It isn't gonna hurt. And if you're braver, try the Jetzt flavor. Kommt die zweite Muh. Take a handful of that land and go on, squeeze it in your hand. Then check out the display. If it stays together, it's clay. But if it falls apart, it's sand. Oh yeah, take a look, take a look, take a look. Jetzt Stand der Dinge. Ich habe Hunger und es ist ein guter Zeitpunkt, um zu Mittagessen. Gell, Brice? Brice muss es gerade natürlich kundschaften und schauen, wie das sich so anfühlt auf die neue Terrasse. Wahrscheinlich frisst sie das, was wir da liegen lassen haben, also zum Verarbeiten. Read the landscape like a book. Interact, low impact, get your feedback when you take a look around. Abundance will abound. The problem is the Das so sieht es von da Just aus. Depends on your perception. Genau. Gotta change it. Also eigentlich das gleiche Prinzip wie da. Wir graben runter, fortlaufend Stein rausnehmen und so hinterher, dann gibt es da nochmal ein Mühle und dann da ist der letzte Terrasse. Das sind das drei neue Terrassen, was es da gegeben hat und gut ist. Self before the world. So, wir brauchen mehr Stein für unsere Mauern. Das heisst, wir tun das Schweizer Häuschen mehr aufräumen. So verbindet man die Arbeiten miteinander. Ja, und eins nach dem anderen tun wir jetzt runterrollen. Schwerkräfte ausnutzen. Yeah, take a look Immer so around. Hoch wie die Beine. Aber jetzt ist die Zvieri-Zeit. Müssen wir wieder mal Pause machen. Weil es ist eben schon nicht ohne, die Steine von da oben runter da hinzubringen. Nicht ohne. In der Mauer wird innen gefüllt mit Stein oder Erde. Das ist zum Druck entlasten, weil ihr seht, die Mauer lehnt sich schon an die Hügel an. Und so gibt es Druck und Drainage und nicht zu viel von der Erde, die Druck es kann, gibt nach. Ja, auf jeden Fall. So sieht es von hinten her aus. Da wird jetzt nochmal gefüllt mit der Erde und dann nochmal gediegen und dann. Langsam sind wir am Verzweifeln. Es hat keine guten Steine mehr umeinander. Das heisst, wir müssen von dort oben lupfen und runtertragen und es schwer ist. Und es fehlt ja gar nicht mehr so viel. Wirklich nicht mehr so viel. Noch zwei Schichten oder so, eins, zwei Schichten und dann ist gut. Aber bald ist Feierabend, weil Claudia ist auch schon daheim. Sie hat heute ihren ersten Arbeitstag gehabt. On the inside and the out. 'Cause when you Das observe heisst, wir machen jetzt auch Feierabend. Und Monira ist oben am Kochen. Danke, Monira. Yourself, you see it. So, es ist Montagabend und das ist der letzte Stein für heute. Last stone, Desiree. You go for it, you go for it. So, der kommt da in die Ecke rein und gut ist. Like this? Yeah, I would. Or maybe like this, diagonal. Yeah. Like a corner. Yeah, more, more, more for the front. More. Yeah, that is. It's bad? I think it's good. Yes, it's stable. I think it's good. I'm happy. If you're happy, I'm happy. So, Feierabend. Jetzt ist fertig für heute. Everything else, make good use of it now. Das wird eben schon schön. Dann nachher da so richtige Stege drauf. Herrlich. Dann überlegen, wie es da noch weiter will machen. Aber ja. Es wird langsam ganz schön da. It's Der Max ist wieder mal im Einsatz. In der großen Stein, wenn wir da oben drauf haben. Aber ja, ist noch nicht ganz klar, ob das klappt. Mal schauen, Max. So, there are three, ne? No, there is one there. Ah. Stop. Well, maybe leave it for now. Okay. Because I think if we put this one here, this one goes here. Like the other one or for But not like this, Ah, this corner here. The other So the yeah, and then this big one goes on there, and then this one is. Also, es ist Dienstagmorgen, es ist Tuesday, ja? Und das sind die letzten drei Steine, die wir hier im zweiten Mauer einbauen wollen. Und dann können wir anfangen, die Terrasse richtig graben, weil es ist dann fertig. Herrlicher Moment. Ja, dann würde ich sagen, Claudia, kommst du da filmen? Und dann legen wir mal los, weil das wir den Abschluss vom zweiten Video, vom zweiten Mal müssen wir haben. The end of the second we need documented. Second wall. The second wall. Yeah. Okay. Second. Woohoo! One thing's for certain, and that's that nothing's for certain. You never know. So, jetzt ist auch der zweite Mauer fertig. Ein bisschen höher als der erste. Also es sieht so aus, aber es ist nicht wirklich so. Machen wir ein bisschen. Und ja, gut kommt. What's around the bend? In whatever you're dealing, just accept what you're No, it just doesn't have the answer yet. There's no point in believing. Ja, so. Ich bin, glaube schon lange nicht mehr im Video gewesen, aber ich höre es, meine Stimme ist noch nicht ganz, ganz, ganz wie gewöhnlich, aber ja, schon viel, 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 viel besser als auch schon. Noch ein bisschen Husten, aber sonst läuft es wieder. Ja, nachdem der Colin jetzt heute Morgen mit den Mädels noch ein bisschen Mauer gemacht hat und jetzt Schule hat am Nachmittag, tue ich jetzt mit den Mädels Geissen umzäunen. Genau, da sind wir jetzt dran. Die Geissen sind im Stall. Marina ist am Trimmern. Desiree und ich am Zäune zusammennehmen. Nachher können wir aufbauen, Geissen holen. Zack, erledigt. It will never end. It's changing, constantly changing in every situation. Es ist Mittwochmorgen. Meine beiden Wolferinnen Desiree und Marina haben frei. Ich bin am Ernten, am Kompost biegen. Und ja, und einfach im gemütlichen Morgen angehen mit der Pony. Drake und Pena ist irgendwo am Steckli suchen. Well, the only thing that remains the same is change. Mittwochnachmittag, ich bin da im Schweizer Häuschen, ein bisschen am Stein rumbiegen. Ja, von der Mauer baue ich da ab. Sukzessiv. Und ja, wenn jetzt nachher für die dritte Mauer bei der Terrassenhang, die noch nicht benannt ist, brauchen. Und ja, aber es ist gemütlich, ein bisschen da sitzen, ein bisschen Steine rauskratzen, so viel Dreck dazwischen und eben gleichzeitig hofft man immer noch auf ein Geheimversteck oder sonst etwas Spannendes. Aber schön ist es da in der ersten. Beim Schweizer Häusli. Findest du auch? Dann tu doch liken. Danke. Ja, jetzt habe ich den dritten Mal so weit gemacht, dass man schon etwas sieht. Aber jetzt mache ich Feierabend. Aber wenn ihr seht, wie es von unten aussieht. Also gut. Also sieht's aus von unten. Like a change in the season. Change is there for a reason. Can't stop ourselves from moving around the sun. Also es hat heute Nacht geregnet, es ist nass. Der Kühlschrank, kann ich denken, will ich mal anschauen. Der hebt schon viel mehr. Wunderbar. Ein kleiner Teich lässt aber immer noch genug durch. Ja, das gibt doch einen guten Kühlschrank. So schön. So schön. There's no point in complaining. Das ist die dritte Mauer, die langsam am Entstehen ist. Gleichzeitig aber auch der Design sich immer weiterentwickelt. Das ist eine dauernd weiterentwickelnde Sache, weil man muss ja schauen, hören und spüren, wie sich die Natur verhält. Und die ganze Erde, wo an damit und wie. Und heute, wenn es regnet, ist es gut, weil es ist feucht, es ist ein bisschen fester. Man kann es mehr pressen und was auch immer. Aber formen kann man es auch gut. Und man sieht einfach schon so viel mehr. If it's stormy and rainy, just go and get an umbrella and play in the rain with someone. 'Cause it's changing. Ein Teil vom Design ist natürlich, dass fortlaufende Weg breiter wird, damit man wirklich eines Tages auch schön zum Beispiel mit dem Motorgeräten oder sonstiges richtig gut durchkommt ohne Hindernis und flach ist und ja. Aber es wird schön, es wird schön. Schritt für Schritt, jeder Schritt ist schön. Und als Nächstes ist da gesagt, so ein bisschen herausfinden. Aber ich glaube, zuerst mache ich Mittag. Es ist Donnerstag. Ja. Und Schritt für Schritt geht es weiter. Da ist als Nächstes dann nach der Stege oder während der Stege, ich glaube, da braucht es eine Mauer. Und da nochmal eine Fläche. Also das sehe ich so. Ja, eigentlich. Also eine Fläche kann es der geben, der Rest ist Hügel. Aber da, wo die Pony sitzt, fängt die Mauer an. Da der erste. So wird das aussehen. So, da fange ich jetzt auch an zu graben. Da gibt es eine Mauer. Und da noch eine letzte Terrasse. So in Flucht von dem. Und da habe ich schon mehr für die Stege bereit. Every moment changing. Sometimes there's nothing you can do. And no matter who you are, you've just got to be cool with change. Ja, da gibt es eine Mauer. Und ein bisschen runter vielleicht. Jetzt da oben, wo der Pfarrer ist. Zuerst mal eine Terrasse. Bei Stein hat es bis jetzt noch nicht viel gegeben. Aber hey, es geht weiter. Change is there, make the most of it. Might as well use it for your benefit. If your food's gone bad, you better compost it. When there's no more planes, build a pirate ship and sail the seas. You can do as you please. Oh, but only if you know you got to improvise your way through change. Da geht der Mauer. Da jetzt ein Puff. Das heisst, da unten durch, ja, dass wir da aufräumen. Und ich gehe bis dann runter. Und Stege und Terrasse. Yeah. Terrasse, ihr seht, Die Design entsteht und entwickelt sich von allein. Guaranteed that nothing else will know. Ich sollte unbedingt Feierabend machen. Weil ich habe der Claudia gesagt, ich will noch die Küche aufräumen. Der Boden ist so dreckig vom Nasssein heute und so. Aber ich komme so schön vorwärts mit dem Design. Warte, ich muss euch zeigen. Ja, also, vielleicht ist es schwer zu erkennen auf dem. Aber da drauf gibt es dann Stege. Da bin ich fortlaufend Steine am Aufräumen, um den alten Mauer neu zu machen. Genau. Ah, eine Fläche, da hat es einen riesen Stein drin, das ist gerade eine Fläche. Und so weiter geht es rauf. Aber irgendwie muss ich jetzt, ja, weiter. Aber auf jeden Fall muss ich Feierabend machen, weil eben. So lasse ich es jetzt. Machen wir Feierabend. Der Weg ist ein bisschen sauberer. Merkt ihr, ah, da wird es breiter. Überall wird es breiter. Samstag kommt der weg. Das heisst, da mache ich den Platz noch besser. Ja, nein, also man sieht ganz klar. So, jetzt aber definitiv Feierabend. Den Stein habe ich noch bewegt. Ja, fast Stein, Stein. Ja, Stege da drauf. Ja, irgendwie irgendwo. So gut, ah, ich sehe sie nicht mehr. Aber Moniere hat jetzt gerade gesagt, ich müsse nicht in die Küche, das mache ich sie. Und Desiree, ich soll da weitermachen. So gut, danke vielmals. Ich sehe es wahrscheinlich nicht auf der Kamera, aber es regnet zu fest. Ich kann so nicht mehr weitermachen. Oder will so nicht mehr weitermachen. Aber ja, komm mal vorwärts, komm mal vorwärts. Da der Stege kommt so drauf. Und dann wieder Richtungswechsel und so drauf. Aber ja, jetzt regnet es wirklich zu fest. Es ist Freitagmorgen. Bin da am Terrasse ausgraben und habe richtig Glück, weil all die Steine, die kommen von dort, wie nicht. Und ja, es ist schon bald die ganze Reihe unten. Und ja, aber jetzt habe ich Lust auf Kaffee. Und zum Morgen und das 9. Und ja, überhaupt Pause ist ja wichtig. Gell, Hund? Die Esel sind immer dabei. Die Schafe haben gefunden, sie wollen dabei sein. Die habe ich jetzt im Biosau eingesperrt. Einfach da eine kleine Weide haben, bis später mal. Ja, mit den Händen arbeiten. Die dreckige Hände. Und Blattern und Hornhaut. Und das auf beiden Händen. If you don't make change, it'll happen to you. So. Ich muss jetzt zum Markt. Dann nehme ich doch gerade die neue Stege. Wieso nicht? Und den neuen Weg. Die Chefs sind am Schlafen. Die sind noch da. Und ja, ich gehe jetzt einmal. Wie gesagt, auf den Markt, weil es ist Freitagnachmittag und es ist Zeit. We got small change and big change and loose change, slow change and fast change and a wind change. We got sea change and tree change and climate Es ist Samstagmorgen und es hat langsam genug Licht zum Filmen. Ja, ich bin jetzt gerade unseren Hypercase im Ausbau laden und wieder einfüllen, weil heute kommt der Heli. Der Max und ich sind voll dran, weil ja, ich habe gestern, ich habe gewusst, dass der Heli kommt, das habe ich ja natürlich abgemacht. Aber ich habe noch nicht gewusst, wann, weil am Samstag sagen sie, die wollen. Und ich habe spekuliert, dass sie erst auf den Nachmittag kommen. Und darum am Morgen genug Zeit haben, um mit allen das zu machen. Das ist jetzt aber nicht so, weil sie kommen jetzt dann bald. Sehr bald. Und ja, ich muss mich bereit machen und Gas geben. Darum, fertig gefilmt, weiter Gas geben. Natürlich hat es angefangen zu regnen. Gerade nachdem ich das Video gemacht habe. Und der Heli ist schon da. Ich habe gepackt, was ich auch können. Hat mir müssen helfen noch binden. Das heisst, mehr Zeit. Zeit, scheiße. Ja, aber eben selber schuld. Ich habe falsch spekuliert und bin heute Morgen allein gewesen. Jetzt sind die Säcke bereit. Die zwei Säcke werden füre geflogen. Der Helibox wird aufgeflogen und gut ist. Also nicht mehr lang. Geht es, der Heli? Ja, also ich muss abstellen. Ich werde heute nicht filmen können, weil ja, ich bin allein. You changing me, changing the key change. Doch können etwas filmen. Ja, muss ja beweisen, dass der Heli da war. Nein, natürlich nicht. Aber ja, ich habe halt Freude, jedes Mal zu filmen. Und der Heli, gell, der ist beim Haus vorne jetzt. Aber es ist, als ob es neben uns würde stehen. So laut! Change is all the rage. Turn the page away from this strange age of the deranged. Time to engage with rearranging our brains from insane Ja, der Heli to ist weg. sane. Aber das habt ihr auch noch gesehen. Hätte ich auch noch können filmen. Ja, jetzt zuerst mal einen Kaffee. Nässen wird's nicht mehr. Zuerst mal einen Kaffee, weil nässen wird's nicht mehr. Das ist unsere Fruchtpresse, die einen Teile. Die muss ich noch versorgen. Aber eben für das hat's heute Morgen nicht gelangt. Zuerst alles andere. Danke, Ärzematt. Also bei der zweiten Säck haben wir viel mehr rein da. Natürlich, da ist ja schon ein bisschen, beim Mittleren ist schon ein bisschen etwas rausgenommen worden. Aber wir trotzdem viel mehr haben wir bei der zweiten Säck, zweiten Ladung übergenommen. Aber ja, jetzt haben wir das da. Mit dem kann gebaut werden. Step out of your cage, worrying about your wage or the Asian Stock Exchange. Just drain the main vein of the pain, take to the stage and So, es ist Samstagmittag, schau, dort hinten ist Sophia und der Drake. So wie es sich gehört, die zwei zusammen. Stromkasten ist da und das ist eine neue Weide. Da oben irgendwo Desiree und Claudia am weißen Pfosten stecken. Ich sitze, warte. Ich habe noch den Trimmer dabei zum Abtragen. Wo ist der? Der ist da unten. Und ja, Monira, wo ist Monira, fragt ihr euch. Sie ist drinnen am Kochen. Macht uns das Mittag bereit. Richtig gut. So, noch 5 Minuten und dann gibt's Mittag. Einen guten zusammen. Become an agent of change. Es ist Sonntagmorgen. Wir sitzen da auf dem Zeremonieplatz in der Sonne. Herrlich ist es. Nächsten Sonntag. Nächsten Sonntag, wenn ihr wieder kommt, da gibt's ein Video vom allerersten Festival, Party, Konzert, Einweihung, Zeremonie vom Peace Circle. Mit dabei der Jonsch, der Megest, Alois, Piner und der Mark Kelly. Und der Mark Kelly ist ja schon fast berühmt da in der Schweiz. Genau. Aber das wird eingeweiht. Und ganz am Anfang mit der Sabine wird sie noch eine Einweihungszeremonie machen. Pia wird Lach- und Steh-Yoga mit uns machen. Und wir werden das Platz würdigen mit einem wunderschönen Eröffnungsfeier. Gell, Fena? Aber jetzt, willst du wieder mal sagen, Sophia? Was ist für Zeit jetzt? Jetzt ist die Zeit, Hey. wenn du es noch nicht gemacht hast, könnte man jetzt Liken, Oder? Ja, und dann, was macht man sonst noch, wenn man es noch nicht gemacht hat? Ich weiss, du hast es eben schon lange gemacht. Abonnieren. Aha, abonnieren und kommentieren hilft uns auch ganz, ganz fest. Weil wenn du kommentierst, Hey! findet der AI, ah, das zeigen wir noch mehr Leute. Kein Moment Ruhe hat man da in der Resta. Aber wir haben Freude, dass du vorbeigekommen bist. Wir wünschen dir eine wunderschöne Woche und wir sehen uns bald. Und nicht vergessen, am Samstag, 5. Oktober vom 2 bis zum 9 ist da oben Fest. Wir tun es einweihen, den Peace Circle, und wir freuen uns, wenn auch du dabei bist. Und sonst sind wir froh, gibt's dich, weil die Welt ist im besseren Ort mit dir dabei. Also, tschüss zusammen, gute Woche.